Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Hey Paco, Ja, Bist du's? Sally. Ja, Mann. Weißt du, wer ich bin? Nee, Mann. Ich kann einfach zumachen und Da hast du dich Kopfgeld gemacht, Mann. Ah, Ich du, hab- die Stimme kommt mir schon bekannt vor. Was geht ab? Was geht? Momentan, ich helfe ein bisschen an Medellin, weil die Los Primos werden die wahrscheinlich angegriffen. Ja, Ah, Aber das sind ja Ja. deine Homies, Mann. Oder nicht? Nein, nicht mehr, nicht mehr. Ah, was? Schade. Ja, sie haben den Blood out. Ich habe ein bisschen andere Ideen als sie. Wir sind auf keine Lösung gekommen und dann ist halt so weit gekommen. Auf jeden Fall, ich helfe ein bisschen an der Ey. Medellin, Los Primos. Weil ich bin der Schlüssel für jeden Sieg. Egal welcher Familie ich bin, wir werden jede Schießerei gewinnen. Yes. Auf jeden Fall, Jungs, schaut Transfermarkt, ich bin gerade ein Leihspieler. Medellin. Auf jeden Fall, schaut im Fenster öfters rein, Mann. Vielleicht ist mein Vertrag abgelaufen und dann könnt ihr mich sicher Ja, du musst auf uns kaufen. zukommen, Homie. Können wir das Du musst nicht. Jungs, ich weiß nicht, wo ich euch finde, ich sage euch ehrlich. Und Ich sag dir wo. 2018 bei der Tankstelle findest du uns. Wenn du nicht die neue Cousine und so einladen, dann müsst ihr alle parat sein. Darum immer mit und bei trainieren, sehr wichtig. Also muss man parat sein wegen ihrem dritten W, oder was? Ja, vielleicht auch. Hör auf mich zu zeigen und so, das ist verdammt sass. Ich kenne nur jemanden, der in der Grove Street Hütte Backshots kassiert und das war nicht Trinity gewesen, Cousin. Also, sind wir ready, Mamas? Nein, jemand Yes. fehlt noch. Ah, Ramos. ist der Ramos das? Ich bin Der da. Ramus ist da. Ich bin da. Ah, wo drin ist Da vorhin sind noch wir jemand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hä? 9. Mamas. Also vamos. Wer hat die längste Brücke dort oben? Ja. Die Brücke wollen wir her, aber wir lassen dürfen alle dunkeln. Und ja, folgt mir. Wo ist Adi? Mit dem Heli. Jo, der ist runtergefallen. Mir geht's gut, mir geht's gut. Komm runter. Ei, ei, ei. Oh, eine teure Miene noch vor dem Sterben. Ich überleb's. Ja, wir sind da zum Baden, Mann. Wie Arbeitler hier. Wenn wir gut angebaut und so, das ist langsam. Oh, Schön langsam, siehst du? Ja, jetzt geht's schön überdrehen. Nicht einen runterstossen! Ah, gefährlich, einen runterstossen ins Loch hier. Geht mal ein bisschen da über, dass wir führen können. Jungs. Bewegen wir. Ey, ja, Herzklopfen, Bro, ja, Herzklopfen! Oh shit, Mann. Können wir mal ein bisschen führen, so. Wow, Langsam, wow. langsam, langsam, langsam. Schau so, so, Millimeter. Ey, nicht so schnell, nicht so schnell. Millimeter, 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 Millimeter. So. Also, Auf die Seite. Ey, nicht ins Loch rein da, nicht ins Loch rein, der fallen, da nicht. Oh. Also nie mehr runtergefallen. Noch weiterführen, oder was? Ja, ich würde ganz führen und probieren, Köpfler zu machen. Also. Aha. Also ich versuch's. Also Adam geht als erstes. Also, Warte, Ah, warte, okay. warte, nein. Ich habe etwas mitgenommen, ich habe noch etwas da. Ah! Was? Ramos was? Zweiter. Also, Moment. Oh yeah. Wenn's fährt, dann knallen, alle drei. Also, Ali! Ja, Die machen Gang Signs til alle Muerte. zusammen. Das ist Bandidos para siempre. Banditos para siempre. Drei, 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 drei. Botitos para siempre. Nehmt die, die es nicht geschafft haben. Da hat es einer nicht Ja, einer geschafft. ist da, was nicht geschafft hat, ja. Einer unter mir. RIP, RIP. Ja, sie haben ja nichts dabei, schon Ah, gut. ich sehe jemanden, ich sehe jemanden, ich nehme jemanden mit. Ja, sie haben ja nichts dabei, Bro. 5 Okay, Minuten ja. sehen wir sich nicht. Ja, Kommen die aber- runter, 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 runter. Oh. Wow! Ja, jetzt bin ich auch da. Oh, ich habe überlebt. Ja, überlebt, ja. Oh shit, man. Ué, Cousin. Oh shit, man. Nur die Starken überleben, man. Die Schwachen nimmst du selbst, Bro, man. Ich hab den schönsten Köpfel gemacht von meinem Leben. Ich komm, Bro, man. Die haben Banditos. Ui. Ja, man. Nur die Starken Il überleben. Muerte, Mann. Nur Ey, die der Starken. Wasserfall hat mich verdammt verwirrt, Mann. Ich hab gemeint, ich hab trinken.